Und die Frage lautet, wie schaffe ich es, die etablierten Player so innovativ zu halten, dass wir auch zukünftig noch unsere Industriestruktur aufrechterhalten können? Und in eurem Fall würde ich jetzt einfach mal als etablierte Player den Mittelstand oder den Maschinenbau-Mittelstand nehmen. Indem wir sie dazu befähigen, Ersatzteil- und Servicegeschäft, mit dem sie all ihr Geld verdienen, in Zukunft automatisiert abzuwickeln und sich da auf die wirklichen wertschöpfenden Tätigkeiten zu konzentrieren.